Ich bin es, Icky. Icky, du weißt doch genau, dass ich nicht so gut sehen kann. Warum schleichst du dich so mies an mich ran? Naja, ich bin eben ein Miesling. Und, hast du irgendwas zu essen entdeckt? Nein, nichts mehr seit diesen leckeren Langhalsbabys. Icky, ich hab Hunger. Du hast Hunger? Und was ist mit mir? Ich mach doch hier die ganze Drecksarbeit. Du, ich besorge uns das Essen. Aber ohne mich wär's mit dem Essen Essig. Ich bin die Augen. Na, und ich bin die Zähne. Ach, wer braucht dich schon? Und wer braucht dich schon? Wo ist der hin, Icky? Wo ist der hin? Da, in der Felsspalte. Du weißt doch, wie es läuft. Zuerst kommt das Abendessen und dann der Nachtisch. Bist du vielleicht meine Mutter? Komm schon! Hey, wach auf! Aua! Oh nein, ich stehe fest. Wegen dir sind sie entwischt. Was? Das war doch aber deine Schuld. Das träumst du wohl. Und jetzt sei still. Sei du doch still. Du hast weit und breit die größte Klappe. Ach ja. Hör auf zu schmollen, Till, und hol mich endlich hier raus. Hol dich doch selber da raus. Soll ich mir etwa mein Gefieder ruinieren? Hör zu, du Lederkopf, wir müssen diese Kinder finden. Und ohne mich schaffst du das nie im Leben. Wie du willst. Oh, Till, denk an unsere schönen gemeinsamen Zeiten. Das nächste Mal etwas vorsichtiger, du Dummkopf. Jetzt sieh dir an, was du gemacht hast. Soll ich etwas herumlaufen? Nein, schon gut, schon gut. Es geht auch so. Wir suchen jetzt schon seit Stunden nach diesen Kindern. Was hältst du davon, für ein Weilchen die Augen zuzumachen? Du hast recht, Dill. Du gehst schön ruhig weiter, während ich ein Nickerchen halte. Aber... Hey, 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 wer von uns beiden isst hier das Auge? Icky, du weißt doch, dass ich nicht sehen kann. Ja, ja, aber wenn du dich weiter bewegst, müssen wir auf irgendetwas stoßen. Früher oder später. Gute Nacht. Oh, wart's nur... Ab, Icky. Oh, was nur. Ach, vergiss es. Sie müssen hier irgendwo stecken. Ich wette, Sie sitzen hinter diesem Felsbrocken. Was für ein Felsbrocken? Ah, vergiss es. Bleib einfach in meiner Nähe. Ich knabber sie an und du nach sie ab. Psst.
wobei dieser jämmerliche Appetit hatten kaum für mich allein reicht. Du bist ja so egoistisch. Was machen wir jetzt? Bin ich nicht? Du bist egoistisch. Er gehört mir. Schluss aus. Ah. Dill, das war nicht so gemeint. Ganz ehrlich, das war ein Versehen. Ups. Da sind sie, hinter den Bäumen. Ihr seid die Nächsten, meine kleinen Diätleckerbissen. Oh nein, oh nein. Nicht schlucken, denn ich bin es, Icky. Icky? Mach auf, du Idiot. Du hättest mich beinahe aufgefressen. Aber das war ein Versehen, Icky. Ich hab dich nicht gesehen. Natürlich hast du mich nicht gesehen. Du siehst nicht einmal die Nase in deinem Gesicht. Du bist so gar nicht zu gebrauchen. Was? Ohne mich würdest du verhungern. Würd ich nicht. Würdest du doch. Würd ich nicht. Würdest du doch. Würd ich nicht, würd ich aber nicht. Aber doch, aber doch, aber doch. Jetzt halt still. Ich hab die Nase voll von dir, Icky. Von jetzt an mach ich alleine weiter. Nein! Das wird ihm eine Lehre sein.